Warum quietscht Aber- mein scheiß Arm? Weiß ich nicht. Nee, solange das nicht dein echter Arm ist, also. Wolltest du gerade so machen, oder? Nein, ich dachte, du willst mir checken. Und hast du so gemacht? Ja. Oder was? Jetzt hab ich dich mal Oh, scheiße, das ist aber kurz unangenehm. einchecken jetzt. und dann hast du. Oh, ist ja nicht passiert Entschuldigung. jetzt, ne?